Hoi zusammen, do isch de Cletus vo Ground Crew. Ich möchte euch herzlich begrüßen zur wohl grössten Camper-Sau-Schweinerei, die ich jemals gesehen habe. Ihr kennt sicher noch hier die Arkadenkarte. Und jetzt müsst ihr noch mal die zwei Schwuchteln reinziehen. Der R. Rublar, der Rubler würde ich ihn mal nennen, und dann noch der Elite Gun oder auch Elite Faggot. Die zwei haben sich hier oben bei diesen Schaumfenstern dermassen vercampt. So etwas habe ich noch nie gesehen. So etwas habe ich wirklich noch nie gesehen. Die zwei Schwuchteln hängen dort oben am Anfang vom Spiel wie blöd. Bewegungssensor, gegenseitig den Rücken decken. Ich weiss nicht einmal, ob sie sich kennen. Ich nehme es mal an, aber es könnte auch völlig random sein, dass sich da einfach zwei richtige Camper-Schwuchteln haben gefunden. Und das war im gleichen Spiel gewesen. Mir jetzt verrissen, welch Zufall, welche Überraschung, dass ich grad zwei so hure Arschlöcher in einem Game habe gefunden. Weiter ist noch zu sagen, dass der Elite Gun, Elite Faggot, immer sehr präzise wieder zu dem Spot zurücklatscht und wenn er mal den sollte verlassen, wird er immer sehr schnell abkassiert. Also der Typ kann jetzt richtig nichts ausser campen. Der Rubler Mongo, der campt noch viel länger dort oben, wird weniger abkassiert und für ihn rendiert sich die Taktik leider. Nichtsdestotrotz, ein richtig, richtig beschissener Wichser. Die zwei Typen müssen in ihrem echten Leben sowas von keine Nüsse haben, dass sie hier virtuell nicht einmal den Mut aufbringen, ein bisschen rumzulaufen, sondern einfach hier im Ecke müssen hocken, sich hier müssen verstecken. Das Hingerleideste, was ich jemals gesehen habe. Wirklich jemals gesehen habe. Und ich muss leider zugeben, die Map hier, Arkaden, hier oben, der Bereich mit den Schaufenstern, der ist leider prädestiniert, um zu campen. Aber sie zwei sind auch sehr bewandert in anderen Camperspots, vor allem der Rubler, da ein bisschen auf dem Boden gelegen, auch ein bisschen gerubbelt. Und ja, können aber auch andere Spots, wo man sich schön aufhalten kann, ohne abkassiert zu werden. Ich habe fast gekotzt. Ich habe wirklich fast gekotzt. Hier haben wir zwei Profi-Camper am Werk. Die können sonst nichts, darum sind sie hier in dieser Spielart so trainiert, die müssen wir eigentlich grad disqualifizieren. So etwas Call of Duty Style ist schnell, ist Action geladen und die zwei huere Schwuchten campen dort oben. Sie campen einfach dort oben, zieht nichts rein. Es ist unglaublich, es ist unglaublich. Ich habe mich dermassen genervt auf diesen zwei Wichser. Ich kann es gar nicht glauben. Ich habe das Game dann nicht einmal bis zum Schluss mögen zocken. Schnell auf Start gedrückt, Spiel verloren, ist mir scheißegal, verliere ich halt. Wie auch immer. Aber das habe ich einfach nicht können glauben. Es war unglaublich gewesen. Naja, wie gesagt, die Typen ziehen dort her, bleiben dort. Es ist richtig, richtig zum Kotzen. Habe dann anschliessend die zwei Bürstchen, das sehen wir dann noch, kurz Führer gesucht hier in meinen Spielern, die ich vor kurzem getroffen habe. Und habe sie dann schon ein bisschen gereportet. Weil nebenbei könnte man das fast als Boosting verstehen. Es hat mich nicht einmal erstaunt, wenn die zwei Wichser plötzlich in einem gegnerischen Team wären auftaucht und sich dort gegenseitig einfach irgendwie bis zu den höheren Killstreaks aufgeknotet hätten. Darum zieht euch rein. Ich zeige euch dann auch noch die exakte Schreibweise von ihren Namen. Wobei, da hat man es jetzt auch kurz gesehen. Aber eben, die kann man gut reporten zum Boosten. Die scheiß Booster. Sie haben auch ein bisschen die Situation ausgenutzt. Und zwar in einem Verhältnis, wo ich muss sagen, leider nein. Jetzt könnt ihr es noch folgenderweise machen. Ihr könnt denen zwischen eine Nachricht schreiben, wenn ihr gerade nichts zu tun habt. Hier seht ihr noch einmal die genaue Schreibweise. Es würde mich wirklich freuen, wenn Sie vielleicht 2, 3 Messages würden bekommen. Ihr seht dann auch den genauen Wortlaut, den man hier wählen kann. Es ist kurz, aber doch prägnant. Und ja, wird Sie sicher dann auch sehr freuen, wenn Sie mehrmals gerade die gleiche Message bekommen. Fände uns noch ein lustiges Gespässchen. Jetzt sehen wir hier gerade simpel und geradeaus, was wir von so Leuten halten. Weil stellt euch mal vor, wenn jeder so würde spielen. Das geht doch einfach nicht, das geht doch einfach nicht. Die beschissenen Vollmongos. Ja, Merci fürs Schauen. Engagieren ein bisschen, wäre ganz geil und schön zusammen.